Sparen, lautet die dröge Gewiese. Maß halten. Bon sang! Ich hab versucht, meine Schatulle zu verstecken. Und da weg, im Schrank, hinter der Sputzigmesche, auf dem Dach, im Keller, hinter der Feuerstelle. Wir kämen ja in die bürrischer Küchensklave, Williger. Schulden! Na und? Schulden hat doch dann jeder. Ich liebe dich. Ist ja mein Sohn. Aber ich bin auch Geschäftsfan, ja? Verschwendung! Sucht ein Mann eine gepflegte, gescheite Frau. Verschweigt aber, was er sich wirklich wünscht. Dass sie nämlich gar nicht allzu gescheit sein darf, denn selten wird das klar ausgesprochen. Tja, dann braucht's hellhöriges Hineinhorchen, Begutsames Nachfragen. Feines Erahnen. Alles gehört allen. Alles allen! Alles! Alles! Alle! Untertitelung des ZDF, 2020